Hallo zusammen und herzlich willkommen schon zum 17. Adventstürli. Wahnsinn, bald ist Weihnachten und auch heute haben wir ein richtig schön weihnachtliches Thema für euch. Wir sind heute am Berner Sternenmarkt auf der kleinen Schanze und der Markt ist unter anderem bekannt für seine schönen Lichtli. Darum haben wir gedacht, das ist eine gute Gelegenheit, um euch mal ein paar Tipps und Tricks zu verraten, wie ihr all die Lichterketten in der Adventszeit schön einfangen könnt. Bevor ihr das erste Foto macht, schaut ihr am besten zuerst eure Kamera und eure Einstellungen an. Was sicher einmal helfen kann, ist, wenn ihr lichtstarke Objektive verwendet. Das heisst, ein Objektiv mit einer grossen Blende, wo möglichst viel Licht reinlassen kann. Plus müsst ihr schauen, dass ihr bei den Einstellungen mit der ISO nicht zu hoch geht, weil es sonst ein Bildrauschen geben kann. Und was auch Sinn macht, ist, dass ihr die Verschlusszeit etwas kürzer einstellt, damit euch zum Beispiel die Leute, die in Bewegung sind, nicht verschwimmen. Der erste Tipp, den wir euch geben möchten, ist, dass ihr euch das Licht zu Nutzen macht. Das heisst, wenn ihr zum Beispiel ein Porträt schiessen wollt, schaut, dass die Person nicht vor dem Licht steht und so ganz viel Schatten im Gesicht hat, sondern sich eher der Lichtquelle zuwendet und so von warmem Licht ausgeleuchtet wird. Mit unserem zweiten Tipp entstehen in der Regel unsere Lieblingsfotos. Und zwar wird hier durch die Lichter durchfotografiert. Da versteckt man sich mit der Kamera ein bisschen hinter den Birli und für den Betrachter wirkt es dann, als würde er auch gerade durch die Birli aufs Model schauen. Dann haben wir noch einen dritten Tipp für euch, und zwar: Macht nicht nur einfache Totalen, um einen Ort festzuhalten, sondern schaut euch die Umgebung gut an und auch die einzelnen Stände, wenn ihr zum Beispiel am Markt sind, wie wir jetzt hier, dann findet man manchmal ganz schöne Details, die den Markt eigentlich ausmachen. Und manchmal findet man auch ganz spannende Reflexionen, die eure Bilderreihe noch interessanter gestalten können. So, das war es von unserem Ausflug an Berner Sternenmarkt. Es ist wirklich ganz ein schöner Markt, extrem viele Lichterketten natürlich, einfach sehr, sehr stimmungsvoll. Und ja, ich hoffe, wir haben euch mit unseren Tipps ein bisschen können weiterhelfen, vielleicht ein bisschen dazu können inspirieren, die Sachen selber mal auszuprobieren. Und ja, es kommt das übliche Sätzchen. Das wäre es auch wieder für heute, für das Video. Genau. Morgen gibt es natürlich wieder ein neues Adventstürli für euch. Ich hoffe, ihr seid dann auch wieder dabei. Bis dann, macht's gut. Habt euch Sorge. Und bis bald. Tschüss zusammen. Tschüss.